Hallihallo und Hallöchen. Hier geht es rund. Stopp, stopp! Du machst mich arm. Hi. Hi. Wir nehmen das. Guten Tag. Oh. Guten Tag. Tagsche. Nichts Interessantes dabei. Was willst du? Das hier. Willkommen. Wir nehmen das. Und wieder überfallen worden. Tja. Was willst du? Wir nehmen das. Wir müssen reden. Das hier. Was denn? Wir nehmen das. Es ist alles so ungerecht. Das hier. Verdammt. Guten Abend. Abend. Wir nehmen das. Wir probieren das hier mal aus. Krass, immer noch keine Chance. Wir probieren es mal. Cool. Guten Abend. Abend. Wir machen 2 Stunden Stadtwache. Bis später.
Sehr schön. Ist etwas später geworden als geplant. Hier geht es rund. Willkommen bei der Nachtwache. Wir machen wieder 10 Stunden Nachtwache. Bis morgen. Ciao.